Okay, Marines. Weiter geht's bei Ghost Recon. Und immer zu später Stunde. Noch nicht sicher. Schlage vor, VIP Und scheinbar 1 bleibt vor Ort, bis meine besten Leute den Job erledigt haben. Okay, ich habe VIP 1 am Apparat. Er ist einverstanden. Out. Männer, Camp Chapultepec ist das Wartungslager für Mexikos 50 M1A1-Panzer, unseren Beitrag zum North American Joint Security Agreement. Da die Mexikaner sie noch nicht neu gestrichen haben, können wir uns sicher einen ausleihen. Oder auch zwei. Captain David Foster übernimmt den Befehl bei dieser Mission. Wir erhalten außerdem erschreckende Berichte aus zahlreichen Regierungsministerien über Repressalien gegen Zivilisten, wodurch eine internationale Anerkennung der von Ontiveros eingesetzten Regierung sehr unwahrscheinlich würde. Ja, Freunde, wo steht noch? Sin mer bald do. Oh, das ist aber gut. Wieder mal unter feindlichem Feuer. Meistens. So, er schmiert ab. Black Hawk 4, was ist los zum Teufel? Erwarte Lagebericht. Hier Black Hawk 4. Gegnerisches Luftabwehrfeuer. Viele Flaks und ein paar Panzerfäuste. Überall Leuchtspurgeschosse. Zwei Chinooks getroffen. Ein Totalverlust. Wir brauchen Luftunterstützung, um Chapultepec einzunehmen. Die Luftabwehr muss zerstört werden. Ich meine, sofort. Captain Mitchell, schaffen Sie das? Bin unterwegs, Sir. So, ich würd mal sagen, wir müssen die Luftabwehr zerstören. War mehr als deutlich, oder? Black Hawk 4, hier Barnes aus dem Krisenzentrum. Drei mobile Einheiten sind bestätigt, aber zwei haben wir derzeit nicht auf dem Schirm. Wir prüfen die Systeme. Sie erhalten in Kürze ein Update. So, pass auf, die Luftabwehr. Wo hammer die? Die Drohne ist bereit für den Einsatz, Mitchell. Sie haben drei mobile Flak-Einheiten. Eine Drohne? Alle drei Ziele müssen zerstört werden. Also, komm her, stopp, du. Black Hawk 4, haben Sie etwas Neues über die Flaks? Wir brauchen Zielkoordinaten. Negativ, Black Hawk 4. Unser Kommunikationssystem ist gestört. Wir prüfen das. Die Rebellen haben möglicherweise unser Guardrail 9 übernommen und aktiviert. Wie? Meine Männer laufen blind umher, weil irgendeine geheime US-Spionagetechnologie in feindliche Hände geraten ist? Pass auf, die Drohne. Möglich. Das kann ich nicht akzeptieren. Wir sollten dieses Schlachtfeld beherrschen. Ich will alles über dieses Ding wissen. Wie stark, wie weit, wie auszuschalten. Und das gestern, Leute. Unsere Leute arbeiten schon dran, Sir. Wir finden es raus. Nur zur Erinnerung, während Sie das herausfinden, habe ich Soldaten da unten. Blind. General Bulldog, ich versichere Ihnen, dass wir das in den Griff kriegen. Wir melden uns in Kürze. Ja, Buam, is ja gut. Schnauze halten. Bin im Einsatz. Pass auf, meine Drohne. Hat die Nachtsicht? Scheinbar nix. Da haben sie doch gespurt. Aha. Zwei Hamperer. Kommen genau richtig. Okay, liegen bleiben. Der wollte extra Wurst. Pass auf, das war der Helikopter. Der hat sich verabschiedet. Ja, das dürfte die erste Luftabwehr sein, oder? Und ich meine, ich vertrag da ein bissel C4. Wie in den meisten Fällen. Du, schau, na, Drohne. Die Luft rein. Buam, festhalten, wir sprengen. Eine gute Sprengung ist der halbe Sieg. So, schnell weg da. Jawohl. Schlechte Neuigkeiten, Mitchell. Die Signale wurden gestört und wir haben die Position der beiden verbleibenden Luftabwehreinheiten verloren. Sie müssen den Störsender aufspüren und zerstören. Die Einheiten stehen außerhalb des Kastells, also bleiben auch Sie draußen. Oh, na los. Volkschaufstand. Hallo, Freunde. Da spielt die Musik. Is ja Demo. Er traut sich nit. Angst vor der Kugel? Geht nimmer. Ausgekugelt. Was hat er gesagt? Ein Störsender. Gestörter Bereich. Wart, wenn ich umkomm. Dann stör ich her. Ja, pass auf, die Buben mal ausgenockt. Hey Mann, was sagst denn? Geht der Freund schon ab? Noch nit, gell? So, pass auf, der gestörte Bereich. Wie schaut denn du aus? Nein, Mann, du bist weg. Da drüben irgendwo. Da springen sie rum. Das heißt, ich marschier jetzt mit um, ja? Ich darf mir denen in die Flanke fallen. Und die befinden sich irgendwo da drüben. Was sagt er, wie viel sind's denn? Drei Stück. Wahrscheinlich die drei von der Tankstelle. Du, wie schaut denn aus? Is da finster? Schon, oder? Im Fall der Fälle sollt mich keiner sehen. Ja, so mehr. Die Köter. Die kläffen die ganze Nacht. Lumpe, wer war's denn? Der nit. Der bekehrt. Trotz Schalldämpfer. Pass auf, zerschossen und zugehört. Ja, pass auf, Mann. Wo steht nur auf dem Programm? Ja, ich marschier mal. Da viere, ja, da gut. So, jetzt sagt man so Feinde, oh. Wo sind die? Da drin sind sie. Und das dürfte der Störsender sein. Da ist der dritte. Wobei von der Rummert mir die sehen. Oh. Nicht der Störsender? Freut mich. Scheiße, die Lampen. Das Blöde is, die seh ich nit. Hallo Drohne. Das is Mimmi do. Scheiße, der hat gesessen. So, lieber Gott. Ohne Deckung. Ein schlechtes Omen. Pass auf, es tigern noch zwei rum. Alter, schlechte Sicht haben wir. Ja, pass auf, wer ist da hinten? Also, mir klappt das, ha? Ich tu Ruhe. Pass auf, wer befindet sich hinter dem Gebäude? Dieser Lump. Und sonst keiner? Du schau mich noch. Ja, pass auf, das ist der eine. Ja, ich schätz mal, da ist noch ein zweiter, oder? Kann das sein? Irgendwo. Boah, ich befürchte, ich bin gleich tot. Risiko, heftig. Pass auf, einer sitzt da. Und die Drohne schaut wahrscheinlich hin. Da oben. Kumpel, ich komm jetzt. Den verramm ich jetzt. Den Bengel. Aber alles gut. Pass auf, ein Bäumchen. Weg doch. Jawohl. Gute Arbeit, Mitchell. Sie haben den Störsender. Aha. Wiederhole, der Störsender ist Tango Uniform. Ich kann Ihnen die Position der letzten Flak geben. So, lieber Gott. Ich glaab, die kemmen.